Wat wanneer ik met hem had de onvergeefbare zin begon. Twee zijn der twee, dan vertellen we hier van een timer, wo wir zeiden, weet je nog, wir sind vergevende mensen, wir sind vergevende mensen. En du vertel heel van dort, wo wichtig dat is, dat wir als Kerk, als Menschen, wanneer we het op schaffen, dat wir in Einigkeit streben, dat wir nicht bloß vertellen von Einigkeit, aber wir stehen ab für Einigkeit. En dat is een van de dingen wat ons neidig fehlt, wenn wir wel eine Gruppe sind, wenn wir wel eine Familie sind, wo wir können schaffen, dass wir uns vergeben. Maar ik wil jullie van deze morgens met dit bloß abmunteren en zeggen, dat deze twee dingen zijn twee van de ganz wichtigste dingen wat du jemals in dein ganzes Leben wirst lernen, solange als du hier auf dieser Welt bist. Dat wir vergeben Menschen und dat wir annehmen, dat als Gott seine Dinge sehr wie vergibt. En we zeiden te ons dat de oorzaak waarom we anderen vergeven doen, is weil we vergeven zijn. Wanneer we dat de ander weg doen, dan schafft dat niet. Maar wanneer we laten Gott seine Vergebung durch uns schelen, dan is dat möglich, andere mensen te vergeven krijgen doen wat die gaan je doen. Nu, deze twee dingen die komen in een pakket, die komen taub in een package. Maar ik wil van jou te doen van het tweede vertalen, en dat is dit. Vergeven is niet leicht. Aber Vergebung anzunehmen ist für meiste Menschen viel schwerer als vergeben. Das ist eine von den ganz schwersten Dingen, was du noch jemals erst gewusst von aus Adam und Eva in den Garten Eden rückkommen, was von dir. Das Thema anzunehmen, persönlich für uns, ist eine von den schwersten Dingen gewesen in der Menschheit von der ganzen Geschichte. Weil wenn wir weiten, was wir getan haben, und Gott uns wird vergeben, und er bloß wird sagen, die Schuld ist gestrickt, das ist eine von den Dingen, die du schwor ist anzunehmen. Aber ich will dir sagen, das ist eine von den ganz wichtigsten Dingen, die du im Leben lernen zu tun. Weil wenn du diesen Punkt nicht erholen kriegst in dein Leben als ein Kind Gottes oder als eine Person im Großen und Ganzen, wenn du diesen Punkt nicht erholen kriegst, dann weißt du nicht, wer du bist. Deine Identity ist nicht klar. Wenn du nicht weißt, dass du vergeben bist oder nicht vergeben bist, dann ist es unmöglich, dass du kannst weiten, wer du bist. Und hier ist warum. Wenn du nicht weißt, dass du im Himmel ankommst oder nicht, dann weißt du nicht, dass du ein Kind Gottes bist oder ein Kind von Sodom bist. Wenn du nicht weißt, dass das ein Tag nicht wird übrigen für dich, dann weißt du nicht mal, an wem sie sie du bist von den zwei ganz opposite Seiten, was du jemals an gewassen History. Wenn du nicht weißt, dass du vergeben bist, dann ist es unmöglich, dass du kannst weiten, wer du bist. Das schafft nicht. Und so, das ist ein wichtiges Ding, und das ist warum. Nu, ich war ein bisschen 13 zu Jünd, und für some von Jünd war es vielleicht auch noch sehr 13. Aber ich wollte etwas sagen. Wenn ich so tun selbst wäre, ich würde alles tun und meine Macht, was ich kann, um alle Menschen auf der Welt merken glauben, dass das nicht möglich ist. Ich würde Overtime schaffen, so sehr als ich kann, um Menschen sein, dass die sind nicht vergeben. Menschen sein, dass die können nicht weiten, dass die vergeben sind. Menschen sein, dass die sollen das nicht weiten. Nu, wir haben keine Idee, wovon eine große Rolle das spielen, das in der Menschheit im Ganzen. In der Welt, wo Menschen Jesus nicht angenommen haben, in der Welt, wo die christlichen Kirchen sind. Nu, wir haben genug Menschen, die sagen, dass ich brauche nicht Vergebung, wenn ich bin nicht dumm genug. Okay? Und das ist ein Trouble, weil die verstehen Vergebung nicht von Gott. Ich brauche nicht Vergebung, weil ich habe genug gute Dinge tun. Viele Menschen glauben dort von Vergebung. Sehr viele Menschen sagen, dass du kannst nicht weiten, dass du vergeben bist. Du kannst die allmählich weiten, du sollst das nicht weiten können. Okay? In so tun spielt mit Menschen, dass die das Ding nicht klar haben, dass die Identity nicht wollen klar haben. Okay? Du sind sehr, sehr viele Menschen, die glauben, dass wenn die eine Vergebung gefragt haben, dass Gott die gehört hat. Wir haben sie sind bekannt, wir haben eine Vergebung gefragt, aber was, wenn Gott mich nicht gehört hat? Du sind sehr viele Menschen, wenn die Christen geworden sind, die haben Gott angenommen, dann Jesus angenommen erleben, und die haben angenommen, dass Jesus die vergeben hat, aber dann haben die irgendwas getan, den nächsten Tag,
En am Funde war ab und dann sagte so, was nu? Ich habe mich bekehrt und ich dachte, Gott hat mir all meine Schuld vergeben. Und ich habe was getan, was nu mit dort? Was mit diesem Sinn, was du nu noch hast? Weil wir haben Vergebung nicht klar. Und du sind genug Menschen, wo du würden sein, dass wir müssen unsere Sinn alle bekannt. Und wenn du die Sinn nicht für alle, was wir nun an die bekannt für Gott, dann wird Gott dir nicht vergeben. Lass mich das ganz klar sein, dass wenn wir kriegen und wer von uns, wenn wir uns dort verluten können, dass der Sinn, was wir wollen bekannt, wollen vergeben sein, der, was wir nicht haben, wir nun genannt, wollen nicht vergeben sein, dann ist keiner von uns ganz vergeben. Wenn das nicht einer von uns, was all unsere Sinn hat, wir nun genannt, wenn es uns fällt auch euch bei, das fehlt zu viel von uns. So, wie können uns nicht verluten, dass wir alles wollen, wir nun abnahmen oder bekannt. Und dort wurde am Süd und dann immer weiter brücken, sage ich, wenn die alles wollen bekannt, dann wollen ich vergeben sein, wenn nicht, dann nicht. Du sind genug Menschen, die haben nicht bloß Angst, dass die nicht alles bekannt haben, die haben Angst, dass, wenn die nicht andere Menschen vergeben, dann wird Gott die auch nicht vergeben. Und wir haben genug Texte in der Bibel, wo die dann brücken, um das klar merken. Nicht bloß, dass die Weiten waren, so tun die Brücke auch immer der Bibel. Dass die aus Jesus in der Wüste wir, der braucht die Bibel immer weiter zum Sein. Da steht geschrieben, oder das, was die Bibel sagt, und Jesus braucht die Bibel auf einem anderen Weg. Aber so, wenn du sind genug Texten, die in religiösen Circles gebraucht worden, zu Menschen sein, dass wenn du nicht vergeben hast, dann wirst du auch nicht vergeben worden. Und dann war ich, dass ich mit Vergebung bei anderen Menschen komme und dann wird Vergebung von Gott kommen. Das sind genug Texten, die ich kann brauchen, um den Punkt merken. Und so, das Part von uns, wie vergeben sind oder nicht vergeben sind, ist ein critical topic und das ist ein wichtiges Topic für alle von uns zu verstehen. Ein von den Dingen, was viele Menschen, die haben keine Idee, wie viele Menschen mir in den letzten paar Jahren gefunden haben, persönlich oder erst von Europa haben sein, was, wenn ich mit einmal den unvergebaren Sinn begonnen. Was, wenn ich mit einmal dort eine Ding habe getan, was die Bibel sagt, ich jetzt nicht zu vergeben. Was, wenn ich das getan habe? Habe ich das getan, habe ich das nicht getan? Was meint das und was ist das? Du sind 1000 verschiedene Wege, was so zum Brücken wird, damit Menschen das eine Ding in ihr Leben nicht wollen klar haben, dass wir ganz gewiss weiten, uns zu vergeben jetzt, und ganz genau weiten, was wir vergeben sind. Weil wenn der Punkt nicht klar ist in uns Leben, lass mich noch einmal sein, dann ist es nicht klar. Und so tun Brück dort, um Menschen in Gefängnis, in Gefangenschaft holen. Nun, bloß ein Punkt dazu. Religion hat eine sehr große Arbeit getan, mit immer und Sinn fokussen. Und das wollen alle wen an, wo immer je in einer religiösen Gruppe sind, Religion, die konzentriert on Sinn. Jesus kommt nicht zum Sinn in der Welt nehmen, Jesus kommt in die Welt von Sinn frei machen. Jesus, wie er angekommen, und Gott checkt ihn einzeln sehen, korrekt mit jedem tun, was wird Religion ist. Und dort ist uns frei machen von Sinn, uns loskippen von Sinn, und dort wird Jesus tut. Nun, dort ist der große Unterschied von ein religiöses Leben haben und ein Leben, wo wir nur mit Jesus taub sind. Und ich will einen Vers von der Matthäus in Kolosser Kapitel 1. Und ich wünsche, die würden die Bibel nehmen. Ich kann wegen hier einen Tick mal irgendwie wiesen, aber lese hier mit und fängt an, was das sagt. Aber Kolosser Kapitel 1, Vers 13 sagt es, der sagt, heu, und wenn ihr den Kontext lesen wollen, dann redet von Jesus, okay? Der sagt, heu auf uns. Sag mal uns. Heu, das meint Jesus, auf uns, und der redet zu einer Gruppe Christen. Der redet zu der Kolosser-Kirche, wahrgeborene Menschen. Der sagt, heu auf uns, ut der gewollt von der diestre Macht rüt gerat. Und das Wort, was hier braucht, zum rüt raten, dort ist das Wort, was du einfach sagst, dass der uns genommen ist, wo wir nicht vorwählen. Und der nimmt uns der Rüt, der Tag uns der Rüt, weil du wisst, wo gefährlich das für uns wir, und der nimmt uns ne sich selbst. Okay? Du Rüt geraten, man kriegt es, wenn du dein Kind mit immer, wo es eine große Gefahr sein, entweder ab der Gas, wo ein Fertigcamp, und den kleinen Kind erst, was man jetzt gehen kann, oder das ist ein Riefverband, wo die, wie vorhin tun, wie tacken den der Rüt, dass die nicht in der Gefahr wird sein, wo die werden wir. Das ist das Wort, was hier gebraucht wird, zum Rüt raten. Ich will heute sagen, morgen, der sagt Jesus, because heu meint Jesus, wenn ihr den Kontext lesen, heu hat uns ut der gewollt von der diestre Macht rüt gerat. Der gute Nachricht von diesem Vers ist, dass das hier nicht vorig, because das nächste Part von den selben Vers sagt, heu hat uns auch wohin gesagt, Marki, der hat uns der rüt gerat ut der gewollt von der diestre Macht, sagt er, und der hat ein Meier Ding getan. Was der uns durch rüt gerat hat, sagt er, hat er uns nennen gesagt,
direkt von seinem Leben sehen, Jesus Christus. Jesus hat uns nicht bloß der Rüt geraten, wo wir in die Gefahr wären, und uns erst wo allein gelassen, wo wir uns mal parken. Der hat uns der Rüt geraten in die Gefahr, dann hat er uns wo nennen gesagt, wo ein Beter direkt ist. Und ich will hier zwei Dinge machen von diesem Vers. Das ist in Past Tense geschrieben. Dort sagt der hat uns der Rüt geraten und der hat uns der nennen gesagt. Dort sage ich nicht, dass, wenn du was gut genug sein, was die das tun, dann wenn du nachbeter was sein, was die das tun, der hat dort alle beides getan. Das ist ein done deal, das ist fertig. Der hat das getan und der hat das getan. Alle beides von dort. Nicht mehr getan, wo man das sein? In Big Gold zu geben, wenn die das wollen lernen, oder wenn wir das wollen lernen, das wird uns viel helfen, um in doll Dinge von Gott und von der Bibel besser zu verstehen. Und dort ist das. Von dem Tag an, wo Gott uns hat rückgeraten, über die Dienstnis, über die Gewalt von der Dienstnis, und dann gesagt, und sein Kennekrieg. Von dem Tag an, da wir nicht mehr zum Gerat worden. Hier geht das alle? Von dem Tag, wo der Hof uns zurückgeraten, und Hof in das neue Kennekrieg gestellt, von seinem Leben sehen, Jesus Christus, von dem Tag an, da wir nicht mehr zum Gerat worden. Von dem Tag an, da wir alles zum, wo man das auf Deutsch sagen, ich finde meist nicht ein Wort zu erklären, aber wir tun uns integrating, wir tun uns integrieren und proben, in das neue Kennekrieg lernen zu denken und zu leben. Nicht zum Gerat worden, aber weil wir gerat sind. Ich rede den Unterschied zu holen. Und dort ist so sehr wichtig, weil wenn wir uns nicht lernen zu denken und nicht lernen zu leben, dann wollen wir für die ewige Teil, was wir hier auf dieser Welt sind, entweder hier leben oder zwischen beides leben, aber wir leben nicht so nie kennengerechte Menschen sollen. Wir leben nicht so, wenn wir den Kennengerechten sehen und dachten sind. Und bloß die Weiten, das merkt den rein ganzen Unterschied. Wo wir wollen vertrauen, wo wir wollen leben, wo wir unsere Familie wollen behandeln, wo wir in der Arbeit wollen sein, wo wir hier in das neue Kennekrieg denken, dann merken Unterschied. Und das merkt den ganzen Unterschied. Kriegst du es von dir noch mal eine neue Land forschst, wo du nicht tust, besser zu sein, oder du bist lange in Mexiko, du warst dann einmal trägst du in Kanada. Du bist lange in Kanada, du warst dann einmal trägst du in Mexiko, oder wo von einmal Land. Wir müssen uns in das neue Land lernen, die Kultur zu verstehen. Wir müssen uns lernen, die Sprache vertellen. Wir müssen uns lernen, wo die Menschen dort haben. Wenn Gott uns hier schafft, rückgeraten über die Gewalt von der Finsternis, und der von seinem neuen Kennekrieg eingestellt, dann ist das unser Abruf. Nicht um der rückgeraten worden, aber wir und wieder werden sein, lernen zu denken, zu leben, die Kultur zu verstehen, die Gedeihen zu verstehen, was in der Kennekrieg sind. Nun kann ich Ihnen wahr sein, ein von den schwansten Dingen, was wir als Menschen finden, wenn wir hier rückgeraten sind und hineingesagt, ist uns lernen zu denken, dass wir sind frei und wir sind vergift. Das ist ein von den schwansten Dingen nach einmal was. Und dort, wo Gott mit handelt, dort, wo Gott mit arbeitet. Und wir haben so viele Texte in der Bibel, wo uns proben, Charakter zu sein. Dort, wo, wenn wir in das Kennekrieg nicht sind, aber wir denken noch einmal in das Kennekrieg, dort unsere Verhältnisse die schaffen schwer. Uns Leben schaffen schwer, unsere Familie schaffen schwer. In Matthäus Kapitel 18, zwei sind steht ein Klima an, und von der ist es, wenn wir in Matthäus Kapitel 18 gehen. Und ich würde jeden Leute, die in die Bibel nehmen, lesen mit mir taub. Aber das ist ein von den Texten, wo ich würde leichen, dass wir würden in den Kontext verstehen von das. Dort, wir lernen uns zu denken, so es wahre geborene Menschen, wenn du nicht wen, was wir getan haben, nicht wen, so fern als wir sind, aber wen, dass die Genut Gottes so groß ist, wie wir sind angeboren. In Matthäus Kapitel 18 ist der Text, und ich will dafür sagen, dass das Gleichnis, was Jesus brücken hat, wo er sagt, das ist ein König und ein Bengel. Und das Bengel ist ein König, der Jaltschuldig. Und so haben die dort lesen, wo der König den Jungen verjährt, und der Junge hat nicht und verjährt den anderen Jungen, oder der hat nicht. Und dann kommt er drei, und dann macht er alles betulen, oder das alles betulen, was er schuldig ist, und der hat in Gefängnis und alle Dinge. Das Text. Den haben religiöse Menschen immer und immer weiter gebraucht haben sein, dass wenn wir nicht vergeben,
dann kann Gott die allmählich vergeben. Und wenn wir nicht vergeben, das allmählich, dass Gott wird die Vergebung durchholen, der wird eventually teilnehmen. Aber die Zeit wird die war unvergeben, so zu sein. Und so, dort wird Menschen diesen Tag gebraucht haben, die meiste Mal. Und ich wünsche, die würden den Kontext Rahmen und Union verlesen, um den ganzen Tag taub kriegen. Aber ich will ein paar Verse von den Tags von der lesen. Das ist Matthäus 18, Vers 23. Nu, ich weiß nicht, wo ich das jung will nennen, dass wir uns nicht dahin kommen, sondern ein bisschen härter merken, aber du bist ein Kernig und du bist ein Jung, wo den Kernig Geld schuldig essen. Wovon nun wir dem mal geben, dass wir können? Paida? Paida. Wir haben den Paida an. So, ich weiß nicht, wie du da bist, dass du wirst. Wovon Paida bist du da? Oder woran wirst du haben, das soll Paida sein? Okay. So wir dem bloß Paida an, dass wir nicht dahin kommen, wer wir ist, okay? So, das heißt es dort in Matthäus 18, Vers 23. Dort Himmelreich, und das ist eine Geschichte, was Jesus vertellen hat, by the way. Das Himmelreich ist mit einem König zu vergleichen, der mit seinen Schildner oder mit seinen Schildner verrecken will. Und als er anfängt zu verrecken, wird einer für ihn gebracht, der am viel Düsende schuldig wird. Nu, in jene Übersetzung wird Gott mählich das Nummer sein, wo viel Düsende, aber hier so sagt er, das ist viel Düsende schuldig. So, Peter ist den König viel Düsende schuldig, okay? Und als er nicht hat, das zu betulen, befahl sein Herr mit früh, so harch, am Salz, mit früh in Kenia taub zu verkaufen, in alles, was er hat, zu verkaufen. Okay? Und die Schuld zu betulen. So mag ich das Peter Salz, die früh in Kenia, in alles, was er ihnen hat. Das befällt das König zu verkaufen, und dann soll er die Schuld betulen. Das ist ein Teil Geld, nicht? Vers 26 sagt, dann fall der Mann Duel in Bett am Ohren und sagt, Herr, hab Geduld mit mir, ich will die Schuld alle betulen. Ich will das alle betulen. Okay? So das Peter, der hat eine feine Einstellung, nicht? Der will alles betulen, hab bloß Geduld mit mir. Und dann sagt dort, Krieg, wo der König denkt und wo der sein Hort ist. Und hier kostet ihm Gott sein Hort, dann checken wir und sagt, dann jammert am dort, oder den Herrn dort, über den Knecht, über Peter. Leid am Gonen und verjäuf am die ganze Schuld. Nicht 10%, nicht 50%, aber der verjäuft den alles. So nun ist Peter seine Schuld weich. Okay? Und wenn die Schuld verjäuft ist, dann ist die Schuld weich. Ein paar Dinge, die ich will an Jesus machen. Das Incident passiert euer Peter Rütgärten und anderen Jungen nicht verjäuft hat. Den ist alles verjäuft. Nicht wen Peter betult hat, nicht wen Peter wie gut gewesen, nicht wen Peter all gewesen hat, getult hat. Die Ursache, woran der verjäuft wird, Schuld alle gestreckt wird, ist wen eine Ursache, wer weiß. Das sage ich, wenn der König hat Mitleid, er hat Compassion mit Peter. Der hat Mitleid mit Peter und der verjäuft den Rennen alles. Dort wir nicht wen, was Peter betult hat, die Peter getan hat, dort wir wen den König sein hat. Der verjäuft den alles. So, das ist die Geschichte. Das sage ich, wenn du wieder jetzt Peter Rüth, Vers 28, dann ging derselbe Knecht Rüth und traf einen von seinen Mitarbeitern, der ihm ganz wenig schuldig war. Und war in den Bibeln wird es probably sein, wofür er denn schuldig war. Aber das sage ich, der wird ganz wenig schuldig. Dann kriegt er am Holz zu holen, fängt an zu worrieren und verlangt ihm alles zu betulen, was er schuldig war. In Vergleich zu was Peter hat getan, kriegst du das Jung. Das ich verstehen, finde ich dann voll des Mann für am Duel im Pracher am, hab Geduld mit mir, ich will die alles betulen. Kriegst du Peter den König hat, verspricht das Jung, ich will die alles betulen. Und der König hat Peter verjährt, aber Peter sagt, verstört ich es dir zu den Knecht. Aber er hört nicht, du nu, jeng und Leid am Anstappen, was er alles betulen wird, was er schuldig wird. Kann den Unterschied sein? So Peter, der verjährt nicht. Peter, der packt in den Holz und sagt, du wirst mir alles betulen. Nun, das schwor, diese Geschichte von Sinn zu merken, wenn wir nicht sehen, was der Unterschied ist, von was diese Jungs schuldig werden. Sagt er in der Bibel, wo viel der schuldig wird? Sagt er da? Sind die Nummer spannend, wo viel Düsende der schuldig wird?
Ja? Okay. So, ich wollte je zu der Schule bieten, aber kein Klima mit dem Math mit ihm tun. Je dachten, je werden dann ja bieten, nicht? Das wird je graduate haben, aber lass mich den Unterschied wiesen. Dort sagt du, dass Peter wieder in 10.000 Talenten schuldig, right? In das andere Junge wie Peter 100 Denar oder Denari schuldig. So bloß damit ein bisschen anmerken von das schwor von der Tag ans Jahr zu vergleichen mit jene Zeit 2000 Jahre 3, weil ich meine, wie habe ich so eine Dollar-System haben, so eine Peso-System haben. Und das schwor wegen Inflation und alles, was wir haben, und wir können das Krieg vergleichen. Aber das ein Weg, wo wir nach einmal können, Geld vergleichen mit 2000 Jahre 3 oder wann einmal wie wären sollte sein, weil die Bibel sagt uns jedem Mal, dort in Dachlohn wie ein Denar. Okay? Ein Dachlohn ist ein Denari oder ein Denar. Und wenn wir dort vergleichen mit von der ersten Tag, kriegt man das wie Pesos haben, nicht mehr Denaris oder Talenten. Ein Dachlohn ist ein Denar. So wird immer ein Dachlohn von der wird sein, dort wird dann ein Denar gewesen sein. So Peter ist den Tjane sein 100 Denar schuldig. Das ist noch viel Geld. So hauptsächlich ist er den 100 Teil von Arbeit schuldig. Da würde ich mit, kann ich auf Deutsch vertellen, beiseren sein, würde ich nicht. So, der sagt, er ist den 100 Denar schuldig. Aber ich will Hanji sagen, merken, dass dort ein Talent ist nicht ein Dachlohn. Ein Talent ist 6.000 Denar. Seht ihr den Unterschied? Ein Denar ist ein Dachlohn. Und Peter ist den Tjanik, oder die 100 schuldig, aber ein Talent ist so viel wert als 6.000 Deuslohn. So ein Talent, bloß ein Talent, ist 6.000 Deu von Arbeit wert. Wie viel Geld wird am Tag geschaffen, 6.000 Deu? Nu, ich weiß nicht, wie viel die kriegst, und wir werden natürlich heute finden, aber Mexiko hat von der ersten Tag ungefähr ein Dachlohn, das ist ein Promedio von einem Dachlohn. 622 Peso in 25 Cent. Das ist ungefähr ein mexikanischer Dachlohn in Durchschnitt. Wie weit sagen, dass Menschen kriegen viel mehr, Menschen kriegen viel weniger. Ich weiß nicht, wie viel du kriegst, aber das ist in ganz Mexiko gerechnet ungefähr ein Durchschnitt von einem Dachlohn, ein Promedio. Okay? So, wenn ein Dachlohn 622.000 Peso ist, dann meint dort, dass Peter, wie der Schuld, was das Junge in Peter hat, wie 62.000 Peso. So viel Schuld wie das Bengel Peter schuldig, und Peter kann es nicht gut looten. Nicht alle von uns, kriegt nicht wer von uns, wenn wir müssen 62.000 Peso bloß mit dem gut looten, und der Schnarrer nimmt sich der Matter, der stellt mir dabei, da wird nicht schein gehen. Das ist so viel Geld, und das gut looten sein, das war das nicht. Sonst würde alle mit ammerlich sein, nicht? Und dort, wo dann die Bibel, oder Jesus dort Beispiel bringen, sagt, dort wir Geld, dort das weh. Für jeden ist keinmal leicht. Wenn du was zu mir tun hast, das ist nicht leicht zu vergeben, because ein Peso, die je wird mir tun sein, aber ich weiß, hastig soll das all mit weh. So dass das weh, wenn ich soll was vergeben in bloß die Schuld stricken. Okay? Aber im Vergleich zu was Peter den König schuldig wie was der König jetzt vergeben hat, ist das kein Geld. Because ein Denar ist 62.000 oder 622.000 Peso, 622 Peso. So ein Talent, wenn ihr das bedenken, das ist 3,7 Millionen Peso. Ein Talent. Peter wird den König nicht 3,7 Millionen Peso schuldig, der wird den 10.000 Mal dort schuldig. Seid ihr den Unterschied? Kommt ihr mit? So das Bengel, der wird ein Schof Geld schuldig. Und wenn ihr dort wollen vergleichen, wie viel Geld das ist, nur Pesos von der, dann ist der 37 Wort. Wer kann das nicht mehr auswendig? Wer kann das nicht mehr sein? Das sind nicht 1000, das sind nicht Millionen, das sind 37 Billionen Peso. Ich würde leichen zu wissen, wo der Schassel das Geld verbraucht hat. Was der gekauft hat, was der getan hat. Aber was ich nachteile würde leichen zu wissen, ist, wo die doch, die Sitten kann ich bloß ganz ausstellen. Ich gebe mir ein bisschen Zeit, habe ein bisschen Geduld mit mir, was ich alle betue. Nur die wirst das nicht betun. Du bist keiner von uns. Kriegt nicht, wo smart wir sind, kriegt nicht, wo viel Geld wir haben. Wie kann das Tool nicht betun? Wie kann das Geld nicht betun?
Und dort ist gerade der Punkt von dieser Geschichte, dass wir können nicht so eine Samen Geld betun, was wir bei Gott schuldig sind. Und Peter sagt, ich wollte es betun, ich habe eine kleine Zeit und ich wollte es aufgeben. Nur die wirst das gleich aufgeben. Und das ist gerade, wo alle religiösen Menschen von der auf der Welt stehen. Die stehen da, wo die sagen, dass vielleicht wollte ich das noch betonen können. Ich weiß, das ist eine große Sache, wo ich schuldig bin bei Gott, aber ich gebe mir beste Geduld, ich will noch besser werden. Ich will noch ein besserer Mensch werden. Ich will mir einmal nicht zurückfahren, ich will noch bessere Dinge tun. Und eventuell glaube ich, dass wir wollen die Schule bei Gott betonen von all den Sinnen, die wir haben. Lass mich dir was sagen. Peter kann das Geld nicht betonen, du und ich können das nicht betonen, weil wir bei Gott schuldig sind, weil das kein Weg. Kriegt nicht, wo lange du schaffst, kriegt nicht, wie alt du warst. Du kannst das bei Gott nicht betonen, dass du schuldig bist. Keiner von uns kann. Wir sind nicht gemerkt, um die Schuld bei Gott betonen. Und dort ist, woran diese Geschichte sagt, der ganz einzige Abschnitt, was du wirst. Es ist nicht, den wird länger Zeit geben, noch mit länger Zeit geben, oder gut, die alle werden nicht Geld tobliehen. Der ganz einzige Abschnitt, was du wirst, ist, dass Peter braucht einen Radar. Peter braucht somebody, wer du wohl sein, ich strick dir die Schuld. Nicht wegen, wo Gold Peter wir, nicht wegen, wo viel Peter verjeft hat, bitte diese Stuhl, aber wenn eine Ursache, das sage ich, willst du König hat ein Jammer hat über Peter. Jesus weiß dort, dass du kannst deine Schuld nicht betonen. Jesus weiß dort, dass das keiner von uns, was die Schuld bei Gott kann betonen. Du kannst proben, so fern sein, als du weißt. Du kannst so viel Geld in die Arme geben, als du weißt. Du kannst so viel nicht zurückfahren, als du weißt. Du kannst proben, sinnlos zu leben. Du kannst deine Schuld nicht betonen, ich kann meine Schuld nicht betonen. Das ist, woran wir in der Leser brücken. Das ist, woran wir in Radar brücken, wo uns du was rütraden. Und das ist, woran wir in Radar brücken, wo uns was in der Nähe steht, Nennsaten, wo wir können just Menschen leben, was zu sein. Nicht wem, was wir tun haben, nicht wem, wofür wir betont haben, aber wem, was Gott für mich tun hat, sehr wie wer wir sind. Und das ist wichtig, dass wir uns dort lernen, zu verstehen. Das ist wichtig, dass wir uns dort lernen, zu denken, dass wir uns adapten zu das nie kennengelernt, wo Gott uns auf den gestellt. Und das hat nicht mit meinen Guven zu tun, hat nicht mit meinen Worten zu tun, hat nichts zu tun mit was vielleicht gegeben hat, hat alles zu tun mit was Gott gegeben hat. Und hier ist der große Unterschied. Wenn wir denken, ganz kalt, wenn wir denken und für andere Menschen vergeben, das, woran das so schwer ist, andere Menschen vergeben, weil was wir tun als Menschen, wir fokussen immer weiter an, was die anschuldig sind. Und so tun, das auch Overtime schaffen, um uns merken, immer weiter bloß denken, was andere zu mir tun haben, was weiter mir tun haben, was Jana mir tun haben, wo ich mich beleidigt fühle. Wir fokussen an, was Menschen anschuldig sind. Wenn wir unsere Uhren würden fortdrehen, in der andere Seite drehen, wofür uns verjeft ist, wo wir von losgekauft sind, dann wird einmal erst das andere gleich mal die Main Timer. Niemand einmal, dann weit wieder, wie verjeft sind, und dann kann Vergebung mit einmal schälen, und das mehlig, dass wir können lostun, und das mehlig, dass wir können vergeben. Das sind zwei Dinge, wo ich wünsche, wir würden von der sehr, sehr klar zu holen kriegen. Eins ist, dass wir sind von so einem großen Nummer verjeft von Sinn, als wir gleich können teilen, als wir gleich können bekennen. Du hast gleich genug Zeit in das Leben, um alles proben zu bekennen, was du hast getan. Und Gott wendet die Compassion, wie Gott wendet die, wie leiftulich in den Jammer dort, du wen haft dort verjeft. Und das zweite Ding, was ich will haben, wie wir merken, ist, dass wir sind nicht bloß für den Stadt verjeft, wir sind für immer verjeft. Nu, das ist eine von den schweren Dingen zu begreifen, besonders wenn die das in Kontext haben, dass ich Geschichte lese, weil Luther war dass die König, als die das ist was Peter büten getan hat, dann nimmt das in selben Peter. Und das sage ich nicht, dass der König den anstoppen wird. Das sage ich, der Jeff den Evertum, wer andere kann den anstoppen, by the way. Und das sind unsere eigenen beleidigte Sachen, die uns an die Gefängnis anstoppen tun. Diese Geschichte hat nichts zu tun. Nichts zu tun mit unserer Lösung bei Gott, aber darf alles zu tun mit dem Verhältnis bei Gott. Und das ist die Wahrheit. Wenn wir in das neue Königreich sind angeboren und wir leben als Menschen, die nicht vergeben können, zu den Menschen, die uns tun haben, dann merken wir in Prison von selbst und wir leben in der Gefangenschaft. Das ist die Geschichte hat zu tun, mit dass wir uns lernen, wofür wir von vergeben sind, und dadurch wird die Vergebung schälen an andere Menschen. Und wenn wir wollen andere Menschen vergeben, die Konsequenzen wollen sein, oder die sehen, wollen von sein, dass wir wollen frei leben, wir wollen Verhältnisse haben, Dinge wollen schaffen. Das ist die Geschichte. Nun, ich sehe zu Ihnen, wir sind von den Teil vergeben,
und wie sind für immer verjährt. Und das wird viele Menschen schwer zu holen kriegen, because wann ich war das tun, was Gott mir doing aus verjährt holen. Wann ich war Jan tun, wo ich doing verjährt sein. Nun mal im Alten Testament, wo wir immer dachten, dass die den Opfern, wenn die gesündigt haben, dann wieder die Sinnlose zu sein, statt die Unia, aber Jesus kommt. Bloß wird die weiten zu der Zeit müssen Menschen auch an Jesus bleiben. Denn Jesus wird kaum sterben, von dem hat wir drei bleiben, an den Jesus wird erst kaum sterben. Im Alten Testament, wo so ein System wir haben das einmal vorbeigekickt, was die Bibel actually sagt von Sinnvergebung. Das ist ein Vers in Psalm 103. Und wenn ihr irgendwo kennt, würde ich sagen, merken, den Highlighting und das auswendig lernen. Psalm 103, Vers 12 sagt es dit. So wie aus der Osten vom Westen ist, nimmt Heu, und das ist Gott, wenn ihr den Kontext lesen, so wie aus der Osten vom Westen ist, nimmt Heu unsere Sünden von uns weg. Okay? Nu, ich kann Ihnen schon die Mathe gelesen, weil ich nach 2 Minuten nehmt um Geografie und Klimat lernen. Weißt du, wofür von Ihnen weiten, wo Norden, Süden, Westen und Osten ist? Okay. Was sage ich dort so? Das würden die Flat Earthers nicht sagen, gleich in das Part von der Geschichte, aber was sage ich das Part von, was sage ich dort in dem Vers? Psalm 103, Vers 12. Von wo habt ihr den Sinn wahrgenommen? Okay? Ja, so wie das der Osten ist vom Westen, right? Ich kann mein Screen anders als hier haben, because ich kicke hier hin und you might do anything. So, das sage ich, so wie das der Osten vom Westen ist, so wie habt ihr den Sinn von uns wahrgenommen, right? Merkt das einen Unterschied, wenn ihr das wurden ohne was gesagt haben? Merkt das einen Unterschied, wenn ihr wurde gesagt von Süden bis Norden? Merkt das einen Unterschied, wenn ihr wurde gesagt von Norden bis Süden? Not that, right? Und weißt ihr warum? Because wenn ihr wurde unsere Sinn haben wahrgenommen von Süden bis Norden, dann wird wir nach mal kommen, wo die sind, nicht wir. Wenn ihr sagt, der darf von Norden bis Süden wahrgenommen, die wirst vielleicht wie ran oder gehen oder schwammen oder fliehen oder was auch immer, aber eventuell wirst du kommen, wo die sind ist. Aber der sagt euch, darf der von Süden bis Norden bis Süden wahrgenommen, der sagt, actually, darf der von Osten, oder so wie das der Osten von Westen ist, hast du wahrgenommen. Wo wird das der Osten von Westen? Wenn du wirst von Osten, oder von Westen in Osten fliehen, wo wirst man fliehen? Wie lange wird es dauern, bis die endlich mal bei dem Punkt wirst und sagen, nu fahre ich anderweitig, nu senkt du. Keinmal, right? Kann den Unterschied sein? Because wo wir einen ersten Punkt und du wirst einmal Norden fahren, einmal Süden fahren, einmal Norden fahren, aber nicht, wenn du von Westen und Osten fährst. Der Wort hat erst, dass du wirst für immer und für ewig fliehen, du wirst schneller bei dir kommen. Du wirst keinmal bei dir kommen. Und so, was Gott zu sein, der erst dort, ich kann Ihnen Sinn wahrnehmen, so wie das der Osten von Westen wach ist. Gut, probier mal zu siegen. Der Sinn, was Gott dir hat verjährt. Der Sinn, was Gott dir hat betult. Und sogar, was dir hat verjährten, because die Bibel sagt, dass wenn ihr in Jeremia lesen, in Hebräer, nehmt die Schreiber das noch einmal ab, in Hebräer Kapitel 8, Vers 12, sagt es, ich war mir über an erbarmen, okay? Das kriegt die Judei war von der König, der hat Mitleid mit uns. Der sagt, ich war mir über an erbarmen, und wo Sinn vergeben, und dann möchte ich drei holen. Das ist nicht, was das sagt. Jetzt Hebräer 8, Vers 12, der sagt, ich wollte Sinn vergeben und nicht mehr daran denken. Gott kann entscheiden loszutun, Gott kann entscheiden zu verjähren. Nu, wenn der von Osten bis Westen oder von Westen bis Osten weggeschmissen, dort meint der Sinn wach. Nu, du bist vielleicht so eine Person, die deine Sinn einmal war, ja drei holen. Du hast das verjährt, oder du hast das angenommen, dass du verjährt bist. Und dann einmal gleich du die Best nicht. Dann einmal gleich du die Best. Dann einmal gleich du die Best nicht. Dann einmal gleich du die Best. Dort sind unsere Wege von so tun, als dort Verlieren sein, die sind nicht verjährt. Und Gott der gleich die nicht sei. Dort ist selbst die Olie da, wird von Anfang an in Gott in Eden ist, wo so tun zu den Menschen sagt, Gott ist gleich so Gott, dass sie bleiben ist. Nu, während der Worship-Team abkämpft, wurde gleich ein paar Frauen unter die Frauen. Und die erste Frau ist das. Wenn Gott sagt, dass deine Sinn verjährt sind, was meint er zu dir? Because du kannst sie setzen und judgen, du kannst sie setzen und sagen, ja, sie wurde nicht vergeben, ja, sie wurde nicht vergeben. Aber was meint er für dich? Wenn Gott
deine Sinn verjährt hat. Und die sagt, die hat die, so wie das der Osten von Westen als Weiche schmierten. Was meint das für die persönlich? Weil das kann feine Geschichten sein. Das kann die Wahrheit sein. Und als du das glaubst oder nicht, das ist not going to change. Verstehst du, was ich sage? Das wird nicht ändern. Das ist die Wahrheit. Aber als du das annimmst oder nicht, dass das deine Wahrheit ist, das ändert dein Leben. Das ändert deine Ewigkeit. Das ändert, wo du hier was leben. Das ändert, wo du was anderen Menschen vergeben. Das ändert rein alles. Nu, ich würde gleich mit dir alle abstehen. Du, wo ich kann, du, wo das schaffst. Stut einmal alle ab. Und ich würde gleich mit dir mal ans Stück beten. Und ich wünsche, du wirst nicht in die Nuba kicken. Ich wünsche, du wirst nicht an den Bruder denken, was die auf Weihe tun. Krieg nie. Because von der Smarts wird gleich, dass du wirst fokussen an was Gott hat für dich tun. Und all die Dinge, was du tun hast, wir nicht genug haben, die Sinn betulen, wenn keiner von uns kennt. Und wenn das so ist, dass Gott das alle betult hat, nicht wen, was du tun hast, nicht wen, was du kannst tun, aber wen, was er tun hat, den Gott würde gleich, dass wir würden für die nächsten paar Minuten das anbeten. Herr Jesus, ich danke dir für von der Smarts hier zu sein. Wie weit sei Gott, das hat nicht mit dieser Stadt zu tun. Wie weit sei Gott, das hat nicht zu tun mit, dass wir bessere Menschen sind als es für andere. Wir haben Jüds gesehen, dass wenn dort wir in uns wären, wir würden nichts geben. Wir können gleich unsere Schuld betulen. Und wenn wir dort annehmen, dass wir Rat sind von dir, und wenn wir dort annehmen, dass wir erlöst sind, das hat nichts zu tun mit, dass wir glauben, wir sind besser als ein Mensch auf der Welt, oder dass wir glauben, dass wir sind besser als der dümmste Mensch, der jemals gelebt hat. Wenn wir dort annehmen, dass wir Rat sind, das ist ganz 100% wie was du für uns getan hast. Und die gute Nachricht davon ist, dass alle Menschen haben die Gelegenheit, dort anzunehmen aus ihrer Wahrheit. Und von der Smarts, wenn wir hier taub sind, wir beten die an, dass der Gott wir nicht bloß gieren vergeben will. Du bist der Gott, der du vergeben hast. Und als du in Kreuz schaffst, du nimmst rein alles ab dir. Und wir hatten könnt verloren und verdorben gehen, wenn wir diese Wahrheit nicht hatten gehört. Und von der Smarts danke wir dir, für dass wir die Wahrheit haben, gesehen, von dass du ein guter Gott bist. Und ich wünsche, wir würden uns lernen zu denken, und das nie kennenlernen, wo du uns hast, nennen gesagt. Und dass wir nicht mehr würden an das alle kennenlernen, denken und leben, weil wir sind geläuft von dir. Und Jesus, ich danke dir, dass du was unsere Worte anrühren mit den Helden Jesus. Und ich danke dir, dass du die Wahrheit was tust mir. Und dadurch, dass wir wollen gehen und in Teil gute Dinge tun. Nicht um gerat wollen, aber wir es für die Dinge sein, was du für uns tun hast. Wir danken dir, Jesus. Wir loben dir und wir preisen dir für was du tust. Amen. Uns habt eine große Freude, dass du von der gewählt hast, mal uns zu horchen. Unsere Welt lebt von der Undienstnis und Angst und Armut. Wenn du irgendeinen Freund hast oder irgendwen weißt, wenn diese Botschaft Mut merken, dann würden wir gleich noch diese Botschaft mit dem mitteilen. Und wenn du von dieser je in best für Lebenszeug ist oder du noch mal hast gerechnet von unterwegs zu besiegen, wie würden die Säue anladen, kann man es besiegen, und sie deren sind up für alle Menschen. Wie kommen hier alle sind nach Smarts Taubklack nähen, dort zum Kaffee trinken, zum Spazieren in Gemeinschaft haben. Nur dort dann habe ich gute Leben je Leute nach einer Botschaft, wo du praktisch ist, wo du dein Leben sehen und die Mut geben. Dann werden wir die aber sehr anladen, Porte sind von unseren Lebensgruppen. Das sind kleine Gruppen, wo wir durch den Weg taub kommen. Hier merken wir das persönlich. Hier kommen wir taub zum Beten, zum Spazieren, zum Lachen und gute Gemeinschaft haben. Wenn die Freunde fehlen und die will schlecht in Porte sein von so einer Gruppe, dann finden uns das nicht mehr, was hier angegeben ist, oder schreiben uns an WhatsApp, oder besuchen uns an unserer Webpage, lebenskirch.com. Uns hier erscheint, dass wir können Port sein von den guten Plänen, was Gott für dein Leben hat. Wenn die gleich in alle Weg unsere Botschaften anzuhören, wenn ihr auf YouTube kommt, dann würden wir gleich noch die subscribe, auf den Klingel drücken, so dort, was die dort anwollen.